Das war der Alois. Der Alois hat so eingesetzt. Ich schwöre. Das war was nicht. Also der Ziel, ne? Hinterräder sind blockiert. Und ich schaue die hinten vorne aus. Oh, die Motorhaube hat ein bisschen aufgehoben. Auch, ja. Und viel Schnee drin. Können wir jetzt fahren und schauen, was ist vorne. What happened?